Hammerwerfer Wojciech Nowitzki hat bei der Leichtathletik-EM in Berlin seinen ersten großen Titel gewonnen. Der Pole, bislang bei Olympia, ABM und EM jeweils Dritter, holte mit einem Wurf auf 80,12 Meter Gold. Silber ging an den dreimaligen Weltmeister Pavel Feidek, 78,69, ein Landsmann von Nowitzki. Der Ungar Benzalas, 77,36, holte Bronze. Ein deutscher Werfer war nicht am Start. Untertitelung des ZDF, 2020